meine lieben Gamers und herzlich willkommen zu diesem Video, zu diesem Vlog-Video, sag ich mal, zu diesem, was habe ich dazu gesagt, Minitrip, Tour, was weiß ich was. Und ja, also ich fahre direkt jetzt gleich zu meinem Vater, also heißt zu meiner Stiefmutter. Und ja, und von da aus fahren wir dann halt zum, was ist denn das, wie heißt denn das? Genau, zum Schrebergarten. Und ich fahre halt jetzt mit dem Longboard. Und dann würde ich mal sagen, gleich geht es los, ne? Jo Leute, wir sind jetzt schon versprochen, wir sind jetzt auf dem Longboard und ja, jetzt würde ich mal sagen, es geht los, ne? Also ich muss mich erstmal wieder einfahren, weil es ist so schwer mit dieser verfickten Tasche zu fahren. Es ist wirklich schwer, weil ich beneide wirklich Leute, die irgendwie mit schweren Taschen so eine Longboard-Tour machen. Hier beispielsweise jetzt Dena oder Cheng oder was weiß ich, wer alles eine Longboard-Tour gemacht hat. Aber was ich nochmal so sagen wollte, ich bedanke mich wirklich an die Leute, die mir wirklich so positive Kommentare dagelassen haben, weil es ist halt so ein Schwung für mich so, ne? Also so einen positiven Push halt so, ne? Ja, weil solche Kommentare, die gefallen mir einfach so und die motivieren so richtig ein. Oh, Alter, meine Haare. Und deswegen bedanke ich mich wirklich auch, die mir privat geschrieben haben. Richtig nass von euch. Und klar gibt es halt diese Leute, die immer kommentieren, ja, scheiß Video und so. Und, wow, fast auf die Fresse. Ja, die immer halt Dislikes geben, aber es gibt immer solche Leute. Das ist immer so. Ich bin nicht der perfekteste Typ, YouTuber, was weiß ich was. Aber es ist halt mein Neuanfang so, ne? Und, ja. Aber ganz ehrlich, also dieses Video guckt sich sicherlich zu 100% sich ein Hater an. Mein Haare ist, sorry, wenn meine Haare so scheiße sind. Aber, und der wird auch einen Kommentar drunter schreiben, aber ist mir so scheißegal. Also, ich scheiß auf diesen ganzen Haters. Ich kann damit umgehen. Ist mir relativ. Ja, aber dafür gibt es ja immer noch die Leute, die sich konzentrieren, die sich darauf freuen, irgendwie auf dieses Video. Weil ich habe schon oft welche gehört oder mich haben Leute gefragt, ob wer mit dabei sein will. Und es gefallen halt Leute. Also wenn ich halt so, keine Ahnung, was weiß ich was sehe, so Leute, die so mir sagen, ja ey, geiles Video und so, dann kann es ja nicht das Schlechteste sein, ne? Sag ich jetzt mal auf gut Deutsch. Auf jeden Fall wollte ich es schon mal sagen, also klipp und klar, ich scheiße auf Haters. Und sorry, dass ich jetzt so lange rede, aber jetzt seht ihr so ein paar Bilder. Und dazu sage ich auch nochmal viel Spaß, ne? Was ich nochmal sagen wollte, ihr seht auf jeden Fall rote Punkte an der Außenkamera. Es tut mir leid, ich habe gerade mein Handy, deswegen. Und es ist halt ein bisschen kaputt. Also ich habe es halt so gekauft. Das ist keine Ahnung, von dem ich das gekauft habe. Du bist ein Hund. Ist mir scheißegal. Und ja, aber wie gesagt, jetzt kommen die Bilder. Und ich wünsche euch viel Spaß.
ein geiles Wetter, ohne Scheiß. Selbst die Kinder, Familie spielen draußen. Guckt euch das mal an. Das ist das Geilste, was es gibt, Alter. Ich habe so Glück, dass das Wetter auch noch so mitspielt, wie ich es haben wollte. Ich habe mich die ganze Zeit gefreut, dass es so funktioniert. Ey, es sieht so geil aus, ne? Seht euch das mal an. Also, weil es gerade so warm ist, ne? Es ist mega anstrengend, glaubt mir. Also mit dieser fetten Tasche, ey. Dann mit dem Longboard. Ich habe so Muskelkater vom Fitness auch nochmal. Mega am Arsch. Also hier muss ich jetzt erstmal laufen, weil auf dem Stein kann ich hier nicht fahren. Ist halt mega. Kann man liegen. Ich nehme lieber mein Board in die Hand. Ja, weil es sind immer solche Typen hier, die irgendwie mal dann auf cool zu tun und hier irgendwie auf dem Parkplatz umzufahren. Hier seht ihr es nochmal. Mega groß. Ja, es ist so ein geiles Wetter, ne? Auf jeden Fall freue ich mich schon erstmal, weil ich habe jetzt erstmal das neue Board geholt. Ich will nicht sagen, wie viel es gekostet hat. Okay, manche Leute wissen es, wie anstrengend das auch so ist und wie viele die Teile so kosten und so. Auf jeden Fall will ich dann mein Board dann umgestalten, halt so umlackieren. Und ja, das ist einfach nur Shit, ne? Und die Leute, die jetzt wissen wollen, wie mein Board aussieht, ist gerade nicht das Schönste. Ich sag's jetzt schon. Also hier, Moment. Seht ihr mein Board? Gerade nicht prickelnd. Geil, ich kann hier fahren. Auf jeden Fall weiß ich genau, wie ich das. Wow. Auf jeden Fall weiß ich genau, wie ich das machen will. Alles schwarz am besten. Oder. Nein, nicht schwarz. So. Ja, doch, alles schwarz machen. Und dann so mit weißen Streifen. Das sieht so toll aus. Also, BAM! Oder. Nein, nicht lila, aber blau, so dunkelblau. Wenn ihr irgendwie Ideen habt, wie so ein Longboard aussehen könnte, was richtig geil aussieht, schickt am besten, also unten in der Beschreibung, so einen Kommentar, ein Foto von eurem Longboard, wenn ihr eins besitzt. Und vielleicht gucke ich mir auch sowas an. Ne? Nee, weil ich brauche unbedingt eins. Und ja, wie gesagt, also ich brauche einfach ein neues Design. Ist auch besser für mich. Also ich bin jetzt froh, wie ich die Strecke geschafft habe, ne? Weil es dauert auch. Es ist halt alles schwierig. Weil es sind halt diese Strecken, die auch wirklich so bergab, also wirklich so hoch geht, so, ne? Und das fickt richtig mein Bein. Jo. Also, wir sind gleich da zum Glück. Und ich freue mich auch mega, ne? Dass ich da bin. Aber es gibt halt eine kleine Änderung. Also ich habe halt mit meiner Stiefmutter so geschrieben, ihr seht auch halt meine Stiefbrüder. Und ja, mein Vater kommt halt um 11 oder so. Und es wird, also das Wochenende wird mega stressig, wirklich, also mega stressig. Weil, wie gesagt, also es ist Freitag. Wie gesagt, ich versuche, dass es Sonntag hochkommt, das Video. Ja, dann, wie gesagt, um 11 kommt mein Vater. Morgen habe ich Frühschicht. Ich fange um 6 Uhr an. Viertel nach 6. Dann das Schneiden im Video. Dann wird es richtig anstrengend, dort in diese kleine Laube zu schlafen. Aber man findet einfach keinen Schlaf, weil so viele Geräusche, ne? Das ist unmöglich. Ja, wir sind da. Ich gehe jetzt rein.
und vielleicht seht ihr ja die Leute. Ja, auf jeden Fall. Der Garten, also der Vorgarten, sieht ja eigentlich schon richtig mega nice aus, ne? So, wir fahren zittern, ey. Keine Kraft mehr. So sieht das aus. Jetzt sind wir da. Gucken, was die so sagen. Also die kleinen Kinder, meine Stiefgeschwister, die nerven übertrieben. Und ja, seht ihr ja später. Ja, also wenn es irgendwie so ein paar Diskussionen gibt, so harte Diskussionen, dann wundert euch nicht, so sind wir leider. Aber wiederum ist es auch witzig. Ich fahre zurück, Bro. Ihr seht ja die Leute. Ihr seht sie gleich noch. Also wie gesagt, es wird mega stressig. Und Alter, diese Straßen hier, ne? Guckt euch das einfach mal an. Das ist voll der Film. Wow! Ich warte und warte und warte. 3 Stunden später. Ey, da hat meine Stiefmutter mich gefragt, ob ich den Hund nehmen könnte, ne? Ey, ich fahre gerade mal seit 2-3 Wochen, Alter, und dann soll ich noch einen Hund an alleine nehmen. Hey, ich würde sterben. Ich würde richtig sterben. Die kommen gleich. Meine Brüder, also meine Stiefgeschwister, die freuen sich. Jetzt kommen die. Jetzt kommen sie langsam. Man erkennt die auch noch nicht. Jetzt kommt, ich sage jetzt noch nicht den Namen. Guck mal, der freut sich so richtig. Guck mal, wie er sich freut. Jetzt kommt der nächste. Da ist der auch Hund, Baby. Da ist der andere Hund. Das Nilpferd und das ist das Äffchen. Ja, muss nochmal sagen. Was hast du gesagt? Ich bin das Nilpferd und er ist das Äffchen. Also Leute, wenn ihr sie mal persönlich trifft, glaubt ihr kein Wort. Weil die ist ein bisschen verrückt, aber dafür ist sie mega verrückt. Mega. Ich kann nicht mal gerade ausfahren. Der Straße. Das ist mega stressig. Ja, jetzt erzählst du eine Story. Das Fahrrad kenne ich irgendwo her. Shit, ey, ich muss ja morgen zur Arbeit und mir ist eingefallen, dass ich mit dem Longboard dahin muss. Das wird so assi aussehen, ne? Aber egal. Halt's Maul. Auf jeden Fall wird das ein geiles Wochenende. Aber anstrengend. Dieser Junge hat kein Benehmen. Ist über Rot. Jo! Alle über Rot, okay? Kinder, alle Augen zu machen. Also Kinder, und Kiddies und was weiß ich. Fahrt niemals, wirklich Kinder, niemals über Rot. Ich mach das auch nicht. Nein, klar fahr ich über Rot, aber ey, ich habe so eine scheiß Story erlebt, dass ich einfach mal 5 Meter weit geflogen bin, weil ich über Rot gegangen bin. Und das ist halt, wow, ist halt Pech, ne? Ey, ohne Scheiß, wenn ich eins hasse, ne? Dann sind das die Straßen hier. Das ist einfach unmöglich. Einfach nur Shit. Okay, manche Stellen gehen so, ne? Wartet, jetzt kommt der. Ich finde es so geil. Die fühlen sich jetzt richtig fame. Die fühlen sich richtig fame gerade, weil sie mit dabei sind im Video. Ich muss mich. Wow. Ey, die Straße ist geil. Die Straße ist geil. Sana, du bist ein Dudi. Wir sind da und die sind teilweise richtig geile Gärten. Oh, ich kann nicht mehr halten, meine Haare.
Ich mach mal so ein paar Bilder von Gärten, wie das hier aussieht. Ich sag schon mal, das sieht richtig mega nice aus, Alter, ganz ehrlich. So, kleiner Unterschied jetzt mal, ne? Also die Gärten, die richtig geil aussehen. Einmal so. Ne? Und jetzt der Garten, der nach wie so eine Wüste aussieht, sag ich mal. Eine Wüste, aber scheiße. Guckt euch das an. Ja, also ab hier alles voll gewachsen. Man kann hier nichts mehr machen, ganz ehrlich. Man kann hier nichts mehr machen. Guckt. Das ist wie verlassen, ey. Wie so eine Zombie-Apokalypse. Da geht die Sonne gerade schon runter. Also ich bin jetzt schon von der Strecke kaputt. Und passen? Ich soll passen? Das ist so ein Pussyball, ne? So Leute, hier ist unser Garten. Ich kann loskritzen. Hier sind die kleinen Pansenkinder. Immer noch herpanzen. So ein Dulli. Hier alles so schön. Wenn ich wüsste, was alles so angepflanzt wurde. Ich glaube, dort hinten sind die Zwiebeln. Jetzt gehen wir mal weiter. Ja, hier ist die Schabracke. Da ist ein sehr schönes Vogelhäuschen. Aber der Garten wird erst gemacht. Die waren lange nicht mehr hier drin. Hier seht ihr schon die ganzen Schaufeln und so. Und der Garten wird gerade gemacht. Also hier seht ihr die ganzen Körner. Und es wird richtig nice. So, Leute. Alter, es ist mega heiß. Wir machen gerade ein Lagerfeuer. Oh, was heißt Lagerfeuer? Mit Würstchen. Mit Würstchen. Wir machen Osterfeuer. Ja, wir machen Osterfeuer. Ja, also es ist mega verfickt heiß in dem Feuer. Guckt euch das erstmal an. Ich weiß nicht, ob ihr das sehen könnt. Sieht man das? Ja. Gut.
Also unser schönes Würstchen. Ich zeig mal unsere Würstchen. Unsere? Will ich mal unsere? Pass auf. Warte. Oh, es ist mega heiß. Ja, also so sieht erstmal mein Würstchen aus. Fast fertig. Das ist wie so eine Kackwurst, Alter. Aber ich hoffe, es schmeckt. Das ist einfach nur, ja, Kackwurst. Ich hoffe, die Kackwurst schmeckt. Jo Leute, und ja, was ich euch sagen wollte, ich habe hier so ein kleines Lichtdings, damit man mich irgendwie so ein bisschen erkennen kann. Was ich euch sagen wollte, ist halt nur danke, dass ihr eingeschaltet habt. Und ich habe festgestellt, ich kann die Rückfahrt nicht machen, weil ich halt zu wenig Speicher habe. Und ich versuche es. Und aber wie gesagt, ich bedanke mich erstmal fürs Zusehen, dass ihr eingeschaltet habt. Und oh, sorry, muss mich kratzen. Und ja, also wenn ihr weiter sowas sehen wollt, dann lasst ein Like da, ein Abo da, ein Kommentar. Wie gesagt, am Anfang des Tages, ich scheiß auf Haters, sage ich jetzt ganz ehrlich. Jetzt kriege ich erst recht Haters, aber ist mir egal. Das hat Spaß gemacht, das hat einfach für mich Spaß gemacht. Und was ich noch sagen wollte, wenn es euch gefallen hat, lasst ein Like da, ein Abo da und ein Kommentar, wie am Anfang. Jo Leute, ich versuche morgen nochmal mich zu melden. Es war ein harter Tag und es soll ja nicht alles so düster enden, ne? Also soll es morgen bestimmt sonnig werden oder so und dann melde ich mich nochmal. Also bis dahin, ciao. Jo, meine lieben Gamers, und es ist der nächste Tag. Wie ihr seht, ich bin in meinem Zimmer, ich bin total kaputt. Und ich wollte einfach nur mal ganz schnell sagen, danke fürs Zusehen. Und ja, ihr kennt das Spiel, lasst ein Like, einen Kommentar da. Und dann würde ich mal sagen, wir sehen uns das nächste Mal bei einem Let's Play oder was weiß ich. Wir sehen uns und ja, bis dann, ciao.